Ahoi, schön, dass du da bist. Heute zeige ich euch, wie ihr mit der Zwei-Luftmaschentechnik arbeiten könnt anstelle von einem magischen Ring, damit der Anfang von euren Amigurumi-Projekten auch auf jeden Fall gut gelingt. Denn einen magischen Ring mit diesem dicken Chenilgarn zu machen, kann sehr schwierig sein, dadurch, dass sich das Garn, wenn man es dann versucht zuzuziehen, aneinander ribbelt und dann auch gerne mal abreißt. Ich habe jetzt hier schon mal angefangen mit dem Startknoten. So, eine Sache vorweg: Sollte ich dir zu schnell oder zu langsam sein, klick einfach unten auf das kleine Zahnrädchen, wähle Wiedergabegeschwindigkeit aus und stellst dir halt so langsam oder so schnell ein, wie es für dich passt. Okay, jetzt fangen wir an. Wir haben den Anfangsknoten gemacht. Ich habe jetzt hier ein Gelb genommen und ich hoffe, dass ihr das gleich gut sehen könnt. Ich werde jede einzelne Masche mit einem Maschenmarkierer euch zeigen, damit die auch sehr gut sichtbar sind, denn falls du gerade erst anfängst mit Chenilgarn zu arbeiten, kann es da sehr herausfordernd sein, die einzelnen Maschen zu erkennen. Okay, wir nehmen unseren Faden auf und häkeln 2 Luftmaschen. Ja, eine und 2. So, ihr seht jetzt, hier habe ich 2 Maschen. Das hier ist die erste Masche und das ist die zweite. Jetzt stechen wir in die zweite Masche ein, das heißt diese erste hier. Ich zeige es mal mit, warte mal, Nadel. Ja, also hier, das wäre die erste Masche. Wir haben jetzt ein Maschenglied, zweites Maschenglied. Und das hier ist die zweite, erstes Maschenglied, zweites Maschenglied. Und hier stechen wir jetzt gleich ein. Also wir nehmen wieder unseren Faden auf. Ich halte den hier immer fest, weil da, damit er nicht so hin und her rutscht und sich auch nicht größer ziehen kann, stechen wir jetzt hier ein, holen den Faden zu einer festen Masche und holen den Faden hier nochmal durch. So, das hier ist jetzt unsere erste feste Masche. Die markiere ich mir mit einem Maschenmarkierer. Also ich gehe hier durch die beiden einzelnen Glieder durch. Ein Maschenglied, zweites Maschenglied. Ja. Und jetzt mache ich immer so weiter, wie es in meiner Anleitung steht. Viele fangen mit 6 oder mit 8 festen Maschen in einem magischen Ring an. Das heißt, das machen wir jetzt hier genauso. Wir haben jetzt eine gemacht. Wenn ich jetzt die zweite mache, steche ich nochmal in exakt die gleiche Masche ein wie eben, hole mir den Faden wieder zu einer festen Masche. Ja, jetzt habe ich hier meine erste feste Masche und die zweite feste Masche. Ich markiere euch die zweite jetzt auch nochmal. Direkt unter der Nadel. Und hier wäre jetzt meine zweite. So, ich muss jetzt insgesamt 8 Maschen machen. Also machen wir das Ganze 8 Mal. 2 haben wir schon, heißt, wir machen es jetzt noch 6 Mal. Wieder einstechen, Faden holen, feste Masche. So, jetzt habe ich 3. Den markiere ich mir auch wieder. So, und ups, bin ich gegen die Kamera gekommen. So, und ich mache das jetzt so, das ist aber eine persönliche Präferenz von mir, dass ich mir den Anfangsknoten hier nochmal schön festziehe, nachdem ich 3 Maschen gemacht habe. Und ich teile mir die auch gerne auf, dass ich zum Beispiel die Hälfte der Maschen, also entweder 3, wenn ich 6 mache, oder 4, wenn ich 8 mache, heute 4, hier vor dem Knoten mache und die restlichen dann nach dem Knoten. Ne? Jetzt brauchen wir noch eine, dann haben wir 4, wieder durchholen, feste Masche. Ja, und wie gesagt, heute markiere ich mal alle, damit ihr das besser sehen könnt. Markieren die wieder. So, jetzt nehme ich den Faden, der bleibt ja später innen. Nehme ich mir den nach hinten. Und ihr seht schon, jetzt haben wir schon einen Halbkreis.
auch schon die Hälfte der Maschen geschafft. Ich steche wieder ein, hole mir den Faden, mache eine feste Masche und die markieren wir uns auch wieder. So, dann das Ganze nochmal einstechen, Faden holen, feste Masche machen, zack, und einmal markieren. So, 2 haben wir noch. Wieder einstechen, den Faden holen, feste Masche, und ein letztes Mal einstechen, Faden holen, eine feste Masche machen. So. Und ihr seht, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 feste Maschen, ohne dass ich einen magischen Ring gemacht habe. Ja, wir nehmen mal die anderen raus, dass ich nur meinen Start habe. Und damit ihr das besser sehen könnt, wie das jetzt aussieht, das ein bisschen zurück. So. Das nehmen wir auch mal alles raus. Hier ist noch ein bisschen lang. So, und hier haben wir einen Anfangskreis, einen Ring, ohne die Technik magischer Ring benutzt zu haben. Und wir können von hier aus jetzt weitermachen mit unseren Zunahmen oder ganz normal weiter häkeln, je nachdem, wie es in der Anleitung steht. So. Wenn dir das geholfen hat, freue ich mich sehr über ein Like und ein Abo. Lass auch gerne Kommentare da, falls du noch andere Häkelprobleme hast, die ich lösen kann. Da freue ich mich gern darauf, einfach mein Wissen mit euch zu teilen. Und bis dahin sage ich Tschüss und bis zum nächsten Mal.